Es hat sich sehr, sehr viel verändert. Ich tauche jetzt seit über 30 Jahren und als ich angefangen habe, ist mir einfach aufgefallen, dass es viel mehr Fische gab. Die Riffe waren viel weniger zerstört. Ich war vor kurzem mal in Indonesien und habe da Riffe gesehen, die wirklich total kaputt waren. Und das gab es eigentlich so, vor 30 Jahren ist mir das auf jeden Fall nicht aufgefallen. Was ich auch feststelle, ist eben beim Tauchen, man taucht ja vor allen Dingen auch wegen der Fischvielfalt, wegen der Tiere. Und die haben auch im Roten Meer zum Beispiel sehr abgenommen. Also es gibt wirklich weniger Tiere, die unter Wasser sind. Also am meisten hat mich fasziniert, ich war mal auf den Malediven tauchen und da gab es eine sogenannte Putzerstation von Mantarochen. Und da waren bestimmt an die 100 Mantarochen, und zwar richtig große, die sich in diesem Bereich aufgehalten haben. Es waren da ein bisschen Strömungen und ich habe mich irgendwo festgehalten an einem Felsen und bin den ganzen Tauchgang, habe ich mich nicht bewegt. Ich war 3/4 Stunde unter Wasser und habe eigentlich nur diese Mantarochen beobachtet und das hat mich sehr fasziniert. Ja, ich segle vor allen Dingen auf dem Mittelmeer und da fällt mir eben auch zum Beispiel auf, dass man einfach viel mehr Plastik sieht, was rumschwimmt. Also auch heute jetzt, als wir zurückgefahren sind, war einfach unheimlich viel Plastik auf dem Meer. Und das ist eigentlich so das Thema, was mich am meisten beschäftigt, auch bei mir selber. Denn ich hatte auch Zeiten, da ich sehr sorglos mit dem Plastik umgegangen bin, also Plastikwasserflaschen und so weiter und so fort, die Plastiksäcke. Und da finde ich schon, muss man sich selber an der Nase nehmen, denn man kann eigentlich nur etwas in der Welt verändern, habe ich gemerkt, wenn man es bei sich selber anfängt, beziehungsweise wenn man selber etwas tut. Und das ist ja dann nur im Kleinen, aber wenn das eben jeder macht, dann ändert sich wirklich etwas. Und der Plastik finde ich schon sehr, sehr beunruhigend.